Mädel-Leute, Serplin hier. Heute geht's mal darum, dass für den Autonormalverbraucher einfach Antivirensoftware komplett sinnlos ist. Also, ich sag's mal, wie es ist. Antivirensoftware braucht ihr als normaler Benutzer von irgendwie Laptops oder so nicht. So, ihr werdet wahrscheinlich mit dem fucking Laptop einfach nur entweder auf, naja, Sub gehen, YouTube browsen oder halt E-Mails verschicken oder so ein Scheiß. Für sowas braucht man keine Antivirensoftware. So, ich sag's mal, wie es ist. So, du kriegst keinen Virus davon, weil du mal irgendwas auf Google eingegeben hast. So, du musst schon irgendwie richtig dumm sein, um dir Viren einzufangen oder halt, naja, wie ich, entweder regelmäßig ins Darknet gehen oder halt dir konsequent Spiele cracken und, oder Software, auch wie ich. So, ich bin doch eigentlich einer der, naja, 1% aller PC-Nutzer, die tatsächlich den Nutzen aus Antivirensoftware irgendwie ziehen. Aber für den Autonormalverbraucher ist einfach Antivirensoftware so fucking nochmal wertlos. So, sagen wir es mal, wie es ist. Kein irgendwie 50-jähriger Opa ist so dumm und klickt auf irgendeinen random Link, nur weil da steht, hey, du hast im Lotto gewonnen. So, du musst schon irgendwie so eine Art Alzheimer-Patient sein, um das irgendwie zu machen. Die meisten kaufen sich einfach nur ein Antivirus, um sich sicher zu fühlen, so. Aber braucht man nicht. Ich bin ganz ehrlich, so, für die Scheiße, die euch vielleicht befallen könnte als Autonormalverbraucher, da reicht auch der Windows Defender. So, sind wir mal ehrlich. So, ernsthaft jetzt, solange ihr nicht einer der 1% Leute seid, es lohnt sich für euch nicht, ein Antivirus zu kaufen, spart euch das Geld, oder wenn, holt euch einfach fucking nochmal irgendwie Malware Bytes oder so. Das ist wenigstens kostenlos in der Standard-Edition, also ja. Ich sag's mal, wie es ist. Kauft euch keine Antivirensoftware. Es lohnt sich nicht für euch als autonomer Verbraucher. Naja, danke fürs Anhören. Ne? Ihr seid cool. Denkt dran, bleibt toxisch oder so. Und jetzt, I don't know, runter vom Rasen, ihr Hurensöhne.